Ich muss es machen, ich muss es einfach machen. Wir haben so viele Leute geschrieben auf Insta. Reagier mal auf Säftig, Bayerisch, Drip und Dirndlweed. Wir schauen jetzt beide schon mal an. Ihr seht, unter der rote Balken, ich hatte schon mal ein bisschen Dreiglück. Aber ey, also, das kann man immer hören. Und wir hören es jetzt nochmal zusammen an. Es ist einfach heftig, Digga. Es ist einfach heftig. Ey, wenn ich das Lied höre, dann kommt es doch automatisch in so... Das Lied würde live so geil funktionieren. Frauenfeld 2020 Säftig Dirndlweed, alle. Ey! Ey! Ey, versteht ihr was? Digga. Ich glaube, das ist ganz ähnlich, wie ihr Deutsche, Hochdeutsch gehört, ist das ganz ähnlich vom Effekt her. Ey, schau, dahinten kommt die Gäte, die wir geschlechtsvergesen. Ey! Ey! Auf die Arie! Ey! Ja, zieleride! Hidl, ich hab die Arie! Und wüsst ihr, wüsst ihr, was das Wildeste an dem ganzen Video ist? Schaut mal, schaut mal, schaut mal, schaut mal. Location? Jalala, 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 uhu! Ich hab gedacht, kann man mit ihm das Lied machen? Mit zwei Lieber, Käse und Brezeln, ja da ist die Gauri groß. Bin schon wieder mies am Saufen mit zwei Mädels auf dem Schoss. Morgen mit dem... Bin schon wieder med am Saufen mit zwei Mädels auf dem Schoss. Weiss fürs Frühstück und am Abend los mit Sauce Ja, das Fleisch gehört auf dem Teller, sonst lass ich meine Hähne los Ich glaube, Sam, bin am Schlafen Ja, mein Squat, ich weiss Bescheid Ja, White Bisham steht Ich bin im Bronx, nicht erreichbar Ja, dann tut's mir wirklich leid Bis durch heute nur bei der Feier Chat, würdet ihr euch das Lied geben? Einfach so Also so Einfach so Ich würd's mir geben Ich würd's mir geben Beim Autofahren, ich würd's mir geben Ach so Wie heisst der Tanz schon wieder? Ey, Digga, Mann So ein nicer Song, holy shit Und 2,2 Millionen 2,2 Millionen Aber wieso filmen sie das in der Schweiz? Wieso filmen sie das nicht einfach irgendwo in Bayern? Ist ja irgendwie ein Lost, finde ich Aber man muss Es ist natürlich Es ist natürlich auch schön Es ist auch schön in der Schweiz Ich glaube, wenn der jetzt in die Schule geht Dann ist es einfach so voll der Star geworden So Ach so, jeder von seiner Schule kennt ihn einfach Aber es ist ja gut produziert, finde ich Also ich habe gesehen, er hat auch schon ein, zwei Songs gemacht Von dem her Okay, aber ich finde es echt gut gemacht Der Puffmann mit den Nageln In dem Dürbel steckt noch weit Ja Saufen nur mal jeden Doch die Mosse ist immer leer Die Mosse ist immer leer Schau da hinten um Die Gärte, die wirk schlecht zu verriegen Der will sicher den Bayern-Move Überbringen in die Schweiz Ja komm, wenn wir schon dran sind, Leute Dann gibt es auch noch gerade den Bärisch Bärisch Drip Der Bärisch Bärisch Bärisch? Wie geht Wie geht Bärisch? Der Bärisch Drip Also wer auch Bier aus dem Mars trinkt, absolut lost Ich finde, das sieht wirklich Fühle ich einfach nicht Fühle ich einfach nicht das Mars Also schau, er muss es so machen Er muss jetzt die Songs machen Dann muss er noch ein bisschen auf dem Hype aufbauen Und dann muss er so langsam anfangen Ernst den Shit machen Und dann ist er im Game Wieso hat er eigentlich Wieso hat er ein Bratzel in der Hand, Leute? Ist noch ein geiler Traktor Ein schöner Klaas Arion 650 Ey, so Leute, die einfach Sachen zu gut kennen Ich habe irgendeinen Post auf TikTok gemacht Über Züge Also einen Witz Und dann haben so Leute Über Züge in den Kommentaren geschrieben Aber so Nein, nein, der beste Zug von der SBB ist der S3750 Weil bla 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 Browser Saba Jetzt auf Spotify Einfach mal Werbung rein in die Masse Bratzel macht mich nidisch, ja Aber ist schon wilder Flex natürlich mit so einem Traktor Kann man schon mal den einen oder anderen Hater überfahren Aber das Lied, Digga Ohne Scheiss Ohne Scheiss, fresh Ich fühle schwäbisch mehr Ich fühle schwäbisch auch mehr Aber ich muss es ganz ehrlich sagen Im 079 Video Ich wusste eigentlich gar nicht genau, wie schwäbisch geht Ich habe irgendwie so Das kannst du dir ja gar nicht vorstellen Das Ganze Da bist du ja erst da oben Und dann geht es wieder runter Und dann ist es einfach so Boah, der emotionale Teil Boah, auf einer Nacht Der Sau macht mich stark Ja, ich sehle dich Wetten wir Zähne, der suft gar nicht Der macht den Song nur so Boah, auf einer Nacht Boah, auf einer Nacht Der Sau macht mich stark Nein, aber Jetzt, wo ich ihn anschaue Den Arion Klaas 650 Bin ich stolz auf den Traktor Boah, meine ganze Gänge Und schön, meine beste Input, der Puppet Ja, das musst du testen Wenn der Spiel mal rich ist So, wegen seiner Musik Den Ball, der nicht mit Mit einem Lamborghini Oder einem Ferrari Den Ball, der mit einem Arion Klaas 750 Säftig featuring Lil Toro Aber er war geile beat, ich Holy shit Oh man, Alter What the fuck Ja, ähm Ja My heart My heart just got stuck between these loops My heart just got stuck between these loops